Heiliger Waschbrett Echter Wahnsinn Kann mich gar nicht satt sehen Ja, weiter so Geballte Muskelpower Perfekt Echter Wahnsinn Muskelkater ist nur ein Fremdwort Traumhaft Ich kann die Muskeln krammlich jubeln hören Geballte Muskelpower Vorbildlich Du bist wirklich der Wahnsinn Immerhin gewonnen Wusstest du, du bist einfach unschlagbar Du hast es mir aber nicht leicht gemacht Du glaubst gar nicht Wie sehr ich dich bewundere Und nicht nur ich Muskelkraft und Anmut werden einem nicht in die Wiege gelegt Du hast sie dir hart erarbeitet Und wir alle werden dir nacheifern Ich finde ja nicht das Danke, das ist ein schönes Kompliment Du Tifa Sag mal Also Dürfte ich dich vielleicht bitten Mein Coach zu werden Hä? Ich? Aber Du würdest uns einen großen Gefallen tun Vielleicht hast du ja ab und zu Zeit, um vorbeizukommen Um mit Amina zu trainieren Was meinst du? Spricht was dagegen? Vielleicht kann ich dir ja wirklich den einen oder anderen Kniff zeigen Danke Tifa Ich als Coach könnte lustig werden Wunderbar Und hier ist eure Belohnung Habt wie versprochen noch etwas draufgelegt Ehrensache Ihr seid jederzeit herzlich eingeladen Hier mit uns zu trainieren Okay? Kursleute Wir schmitten in die Bizeps-Ballade In meinen Muskeln liegt die Kraft Der Bizeps nie wieder erschlafen Den Schmerz begrüßt ich mit Freude Der Handel schwöre ich ewig teuer Diesen Weg wollt ihr beschreiten Der Wir 시청 W den B Wir bitten É We